Das bin ich aber Autofokus. He. Guten Morgen, meine lieben Brötli Bacher, und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Das mal ein kleines anderes. Ihr seht schon, hier habe ich den Mr. Cyan, Mr. Marky Mark. Wir kommen vielleicht gut von Mark Galaxy, seinem Channel. Wir machen hier auf jeden Fall jetzt ein Rap-Battle, aber das mal ein bisschen anders. Zwar ist das Ziel von diesem Rap-Battle, sich nicht zu dissen, sondern so viel Kompliment zu machen wie möglich. Aber ehrlich, ein Rap-Battle mit Komplimenten. Ein Love-Rap-Battle. Schnell zu erklären, was so die Regeln sind. Wir haben eine halbe Stunde zum Schreiben, zum den Rap-Text schreiben. Der Cyan hat den Beat schon gebaut, wo wir nachher drauf rappen. Mal schauen, wie das wird. Und ich würde sagen, wir schreiben mal den Rap-Text. Let's go! Let's fucking go, dude! So, wir sind jetzt fertig mit dem Text. Wir haben jetzt etwa 30 Minuten gehabt zum Schreiben und das jetzt aufnehmen, unser Love Battle. Mal schauen, wie der ist geworden. Wer anfängt, entscheiden wir jetzt mit Schere, Stein, Papier. Cyan, du bist nicht im Bild, komm noch ein bisschen. Aha, ups. Schere, Stein, Papier. Er kommt ja, gut. Dann müsst ihr jetzt Okay. Schere, Stein, Papier. Nein, der gute alte Stein funktioniert schon immer. Ganz wichtig ist vorher sagen, wir sind keine richtigen Rapper, wir machen das einfach aus Spaß und schauen mal, wie es wird. Also, es wird absoluter Cringe, weil eben, es ist ja ein Love-Rap sozusagen. Ich glaub, niemand weiss, was kommt. Wir haben alle irgendetwas anderes. Ich habe keinen Plan, was wir erwarten. Vor allem, ich habe das Gefühl, dass wir alle in eine komplett andere Richtung gegangen Wir sehen es dann, Marc von da, let's go! Ich sage schon. Ich bin gespannt, Mann. Ich bin wirklich gespannt. Ich habe ein paar dumme Sachen drin. Also, komm, fang mal an. Maximal nur noch dann. Normalerweise bin ich nicht der Typ für so ein Zeug, aber schau in deine Augen an, dann brodelt immer das Feuer. Elia, dein Blick ist so tasty. Würd hure gern mit dir gay sein, Baby. YouTube machen beide, doch deine Videos schauen immer nur super heisse Ladies. Yeah, weil deine Art ist so crazy. Keiner kann das besser als Elia, ja das weiss ich. Beim Cyan weiss ich nicht, wo anfangen. Du hast einfach nur übertrieben schöne Schamhaar. Ganz klar, das ist ein Fuck, Mann. Jeder, der dich disst, ist einfach nur ein Bastard. Yeah, und deine Beats tönen göttlich. Wie ist das nur möglich? Bist immer hure höflich. Und alle, die dich föppeln, sollte man grad vermöbeln. Jedes Girl von dieser Welt wird sofort mit dir vögeln. Oh nein! Richtig schön, Mann. Das ist okay, das ist nice. Ich weiß nicht, was wir jetzt bei euch erwarten. Ich habe keinen Plan. Ja, ich kann nicht sagen, ob es gut oder schlecht war, weil ich habe es nicht gesehen. Die Stimmlage, Mann. Also das Melodische habe ich richtig nice. Also. Easy, Cyan und ich noch. Jetzt machen wir noch eine Schere, Stein, Papier. Wer weitermacht? Schere, Stein, Papier. Okay. Ah, also, ja, wuhu! In dem Fall ist der Bigger ich jetzt als Michael viel zu gross ist. Okay, ja, jetzt bin ich dran. Ich weiss nicht, ob sie die richtige Richtung geben, mal schauen, aber ich glaube, es wird etwas. Elia, ready? Ja, Mann. Gut. Weisst Marc, nach all dem Dissen muss ich zugeben, dass ich für dich einfach alles würd aufgeben. Ein Haus am Meer, mit dir wär ein Traum und dein Gesicht zieh ich immer vor einer Frau. Zusammen sind wir Hand in Hand am Strand, sind eng zusammen wie bei einem Verband. Wir setzen unser Kind in den Ring, dass niemand unsere Zukunft nimmt, unsere Liebe macht blind, oh ja. Zusammen denken wir an eine Familie und verlieren plötzlich alle unsere Textilien. Ich nehme die von hinten wie einen Kater, zusammen werden wir in diesem Moment grad Vater. Und 9 Monate später bewegen uns kein Meter, kommt ein kleiner Cyan auf die Erde, unser gemeinsames Erbe. Sie sind wir eine Familie. Ja, ich nehme die von hinten wie einen Kater. Zusammen werden wir in diesem Moment grad Vater. Und 9 Monate später bewegen uns kein Meter, kommt ein kleiner Cyan auf die Erde, unser Erbe. Ich sind wir eine Familie, ihre Immobilie. Und wenn sie noch nicht gestorben sind, dann wisst ihr, dass ihr jetzt verdorben seid. Das ist nice, Alter. Aber es ist wirklich komplett anders. Es ist wirklich komplett anders, ja voll. Aber es ist auch nice. Nice, aber weißt du was? Jetzt ist Cyan dran. Ja. Ich probiere. Also, jetzt bin ich dran und meins geht wieder komplett in eine andere... Also nicht komplett, aber wieder in eine andere Richtung. Ist gut. Probieren wir, let's go. Ah, ja. Yes. Zerspätel, jetzt komm ich mit dem Love-Song vorbei. Warum diss ich euch? Ich hab ja gar keinen Bock auf den Beef. Eigentlich wett ich viel lieber mit euch abhängen, doch für das bin ich viel zu anstrengend. Denn der Mark ist ein heftiger Mensch, darum bin ich so nice, dass er mich vernichtet hat. Und schlussendlich brauche ich gar keine Frauen. Weil am liebsten schaue ich in Elias seine Augen. Und dann ist er noch so schwarz gekleidet. Wenn ich euch anschaue, bekomme ich ja noch Angst vor beiden. Ihr seid mir so wichtig, dass der Mark der King ist und ich am Elias den Ring gebe. Rufst du alle Namen, bin ich sofort hier. Ich würde dich sogar an der Hermine vorziehen. Ein Blick in unsere gemeinsame Zukunft, bin ich mir ganz sicher, dass alles gut kommt. Oh, nice! Alter, Hermine vorziehen! Ich würde so. Tatsächlich! Schon, weißt. Das ist ja mal das Liebesgeständnis. Das ist ein Liebesgeständnis, boah. So, das war es jetzt mit dem Love Battle. Mal ein bisschen etwas anderes. Aber ich habe so eine nice Idee gefunden. Das ist ziemlich nice. Richtig nice geworden. Richtig nice. Beat hat auf jeden Fall den Cyan gebaut. Schau bei ihm vorbei, mal richtig freshe Beats. Und das Battle, also wo wir uns richtig auf die Fresse hauen, gibt es bei Mark auf dem Channel. Genau. Da würde ich auf jeden Fall vorbeischauen. Da ist der eine oder andere auf die Röstung genommen. Und dann sehen wir uns in dem Fall im nächsten Video. Tschüss! And you better believe it. Just take a bite and see that it's gonna be too much to swallow. You better believe it. Yeah, I got one more trick. Guten Morgen zusammen, meine Brother. Lass das Video am Abend auf. Jawohl.